Hallo, willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Heute spielen wir wieder Minecraft auf unserer Snifflot-Welt. Und jetzt geht's auch schon los. Das erste, was sich verändert hat seit den letzten Parts, das werdet ihr in den nächsten Videos noch nicht sehen, weil ich nehme das Video als eine der letzten auf. Und zwar hier ein Schild von unserem Dorf Snifflot mit Feuerwerk. Ich fliege mal kurz auch mit der Elytra hier hin. Hier Snifflot und hier die Schilder, die wichtig sind auf dieser Minecraft-Welt. Und zwar einmal das Snifflot-Schild selber, das Schild des Kampfclubs, das Banner von meinem Schild und das Banner von Tim Klassens Schild. Dann gibt es ja auch noch, das hatte ich im zweiten Part, glaube ich, vergessen, und zwar hier das Dorf des Nimlen. Das ist eine alte Zivilisation in der Geschichte von dieser Minecraft-Welt und die haben ihre Häuser aus Stein gebaut. Hier ist zum Beispiel ein Enchanting Table in diesem Haus. Und hier kann man immer hochklettern und kann sich dann verteidigen vor Zombies oder Skeletten oder so. Dann, das habe ich im neuesten Part, müsste es sein, gebaut. Oh, falsche Wand eingebaut. Und zwar hier so ein kleiner Wachturm. Den habe ich gebaut. Ich finde den relativ gut. Hier kann man so durchschießen. Ah, verfehlt. Ich finde es auf jeden Fall... Taste. Ich finde das auf jeden Fall sehr süß, dieses Gebäude. Dann dieses Loch hier unten. Ihr fragt euch bestimmt, warum hier Kisten sind. Ich verstehe auch nicht, warum hier Kisten sind. Fragt jemand anderes, ich weiß es auch nicht. Und zwar kann man hier runterspringen. Und hier sind Schleimblöcke. Wie bist du hier runtergekommen? Ups. Das ist echt schwierig. Wartet mal kurz. Es ist absolut nichts passiert gerade. So, dann das nächste ist unsere Skalköhle, die wir gefunden. Schnell weg hier. Unsere Skalköhle, die wir hier gefunden haben. Und ein Ding gebaut haben. Wie heißt das? Eine Ancient City. Dann haben wir hier unseren schönen Wasserfall. Au. Und hier auch ein Lagerfeuer. Hier ein paar Cherry Grove Bäume. Und hier dann noch der Nether, den ich euch ja schon im zweiten Teil gezeigt habe. Dann gibt es hier natürlich auch noch unseren Strand. An unserem Strand gibt es Mangrovenboote mit Truhen und Angel. Eine Angel, genau gesagt. Und das hatte ich euch im dritten Part aus Versehen nicht gezeigt. Aua. Und zwar hier unten. Nee. Hier. Ich bin mir nicht sicher, ob ich euch das gezeigt habe. Und zwar hier unten
haben wir einfach das Endportal gefunden. Und wir haben hier noch eine kleine Bücherei hingebaut. Und den Rest haben wir zugebaut, weil die Bücherei ist besser als die normale Bücherei. Hier haben wir dann noch ein Enchanting Table. Und hier sind auch versteckte Kisten. Genauer gesagt Fässer. Hier sind Enderperlen, Schmiedevorlagen und 2 verzauberte Bücher drin. Und hier oben, wo war hier nochmal das Fass? Ah, da. Hier ist noch eine Schmiedevorlage drin, ein verzaubertes Buch und 2 Enderaugen. Und da, nee, Enderperlen sind's. So. Als Hilfe, ich verlaufe mich hier. Als nächstes gehe ich erstmal schlafen, weil die Nacht stört ein bisschen. Hier habe ich mein Haus mit meinem Bannermuster dekoriert. Diese Nacht durchschlafen. So. Als nächstes warum ist hier hinten Feuer? Und warum sind hier so viele Frösche? Okay. So. Was gab's hier noch? Hier ist natürlich der Wachturm. Der Wachturm des Nimblin. Mit ein bisschen Loot hier. Ah, hier ist ein Bücherregal. Hier ist dann die erste Kiste mit Knochen und Helmen. Ist Helmen die Mehrzahl? Keine Ahnung. Dann hier oben sehr krasser Loot. So ein Loot könnte es wahrscheinlich niemals in Minecraft geben. Außer in Ancient Cities. Und dann... Ah, stimmt. Hier unten hatten wir eine Eisenfarm. Okay, die Eisenfarm ist anscheinend weg. Okay. Hier gibt's den Wasserfall. Und damit sage ich Tschüss. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst gerne einen Daumen nach oben da. Es gibt eine kleine Ankündigung am Ende des Videos, weil ich weiß, dass manche abschalten werden, schon bevor ich das sage. Und zwar am 30.03. werde ich einen Livestream starten. Das ist ein Samstag. Und ich sag dann mal Tschüss.